Hey Leute, heute dreht sich das um das Thema Schnarchen. Ihr wisst ja, dass Schnarchen von einem erschlafften Gaumensegel kommt. Also das hinten, die Zunge, das Stückchen, wo das Zäpfchen ist. Diese Muskulatur erschlafft ja, wenn ihr älter wird. Und ihr könnt jetzt gegen dieses Schnarchen mit Hilfe von Stimmübungen euer Gaumensegel wieder kräftigen. Wenn ihr zum Beispiel Singübungen macht, und ihr könnt natürlich auch das L-Arginin einnehmen. Das ist eine Aminosäure, die durchblutet dann alles besser im ganzen Körper, mit den OPC zusätzlich noch. Und dadurch wird dann auch wieder hier das Gaumensegel gekräftigt. Und dann schnarcht ihr weniger. Ja, was könnt ihr noch machen? Ihr könnt euch ein Kissen einnähen hinten, eine Jacke und dann hinten ein Kissen einnähen, dass wenn ihr auf dem Rücken liegt, weil meistens auf dem Rücken das Schnarchen so eich ist, dass ihr euch dann gleich wieder zur Seite dreht. Dann gibt es ja noch so verschiedene Nasenpflaster, die man ja anwenden kann. Die haben wir schon getestet. Die sind aber nicht so effektiv, aber es geht, also ein bisschen helfen sie schon. Und dann gibt es auch dieses Spray, das ist also gar nichts. Haben wir auch schon getestet. Am besten ist es, ihr nehmt, also L-Arginin hat am besten bei Schnarchen geholfen. Und ja, am besten, ihr probiert einfach mal verschiedene Sachen aus und schaut mal, was euch am besten tut. Natürlich auch Sport hilft, wenn die Sauerstoffversorgung allgemein im Körper angeregt wird. So, ich hoffe, das hat euch etwas helfen können. Bis dann, tschüss.